Am Bach viel kleine Blumen stehen, aus hellen blauen Augen sehen. Der Bach, der ist des Müllers Freund und hellblau Liebchens Auge scheint, drum sind es meine Blumen. Dicht unter ihrem Fensterlein, da pflanze ich meine Blumen ein. Da ruft ihr zu, wenn alles schweigt, wenn sich ihr Haupt zum Schlummer neigt. Ihr wisst ja, was ich meine. Und wenn sie täht die Äuglein zu und schläft in süßer, süßer Ruh, dann lispelt als ein Traumgesicht ihr zu. Vergiss, vergiss mein Licht, das ist es, was ich meine. Und schließt sie früh die Laden auf, dann schaut mit Liebesblick hinauf, der Tau in euren Äuglein. Das sollen meine Tränen sein, die will ich auf euch weinen.